Martin und herzlich willkommen zurück zu Mario Kart 8. Schau, letztes Mal haben wir ja nur zwei Sterne geholt mit dem Pokal. Das darf nicht sein. Der erste Pokal habe ich überhaupt keinen Stern bekommen. Wie scheiße bin ich eigentlich? Und an der Fantasy habe ich noch die ganze Zeit gegen alle verloren. Das darf's nicht sein. Also, jetzt spielen wir den Stern Cup auf 200 CCM und holen die verdammten drei Sterne einfach. Ohne Wenn und Aber. Selbstverständlich spielen wir wieder mit dem besten Motherfucker, nämlich am Morton. Nicht nur, weil er gleich heisst wie ich, sondern weil er auch richtig geil aussieht und die schönste Frisur von den ganzen komischen Siechen hat. Die drei Haare sind legendär. Ich bin letztes Mal echt nicht begeistert von dem huren komischen Moped gsi. Der Roller ist nicht so geil gsi. Ich brauche jetzt etwas Neues. Ja, sicher. Ich glaube im Fall, ich fahre jetzt ernsthaft mit einem Teddybär. Der sieht, glaube, ganz okay aus. Ich glaube, der ist ja gut. Und dann nehmen wir die Stoffrädchen. Und dann nehmen wir noch so eine Blume da zum Rumfliegen. Schau mal, jetzt ist geil, jetzt ist geil. They see me rolling, they hating. Also, Sterncup 200 CCM. Los! Irgendwie habe ich ehrlich gesagt schon ein bisschen Befürchtung, dass ich jetzt hier komplett wird abkacken. Aber ich muss mich konzentrieren und dann funktioniert das schon. Yes! Ich glaube, das Driften ist schon um 200 CCM auch einfach brutal viel schwerer wie in allen anderen. Schau mal, du bist viel zu schnell. Aber ich mache es halt auch immer, weil ich genau weiß, dass ich gut bin in dem. Aber das darf ich nicht immer machen. Fahr schneller, du blöder Morton. Hinterher schießen. Los! Immerhin Zweiter. Und nein, der Donkey Kong Hurensohn ist vorne. Komm du an, Donkey Scheiß Huren Bitch, du. Alter, du musst ja die ganze Zeit bremsen. Schau mal, wie weit der Donkey Kong schon vorne ist. Das gibt's doch einfach nicht. Schieß einen so einen blauen Motherfucker auf den. Komm, jetzt konzentrier dich, Martin. Ganz ruhig, ganz ruhig. Schau, am Ende hole ich das schon noch ein. Schau mal, die überholen mich alle. Wie kann ich denn die Kurve richtig fahren? Verdammter Scheiß! Du bist im 200 CCM einfach zu schnell zum Kurven schön fahren. Schau, jetzt da vorne ist schon alles eigentlich entschieden. Die Arschlöcher ist gerade einer runtergefallen. Ich bin erst! Schnell und da oben driften. Los, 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 los! Yes! Die Alte ist noch gerade hinten dran gewesen. Wer ist die Wendy? Von der habe ich noch nie etwas gehört in einem Mario Kart. Also, ich bin Erster geworden, Zweiter ist die Wendy und an dritter Stelle ist der Donkey Sohn. Jetzt bin ich aber gespannt. Das Unterwasserlevel, Delfinlagune. Komm, wir machen jetzt einfach wieder das Superstart. Einfach ist es, einfach ist es. Was ist das? Da hat es eine Moräne, schau mal, da hat es eine verdammte Moräne. Komm da an, Ludwig. Ich glaube im Fall, ganz ehrlich, dass der Morton und der Ludwig sind irgendwie miteinander befreundet oder, weiß ich nicht, verwandt oder irgendetwas. Alter, fahr doch nicht in die Wand, du Hure Doppel! Fuck! Schau, genau so versaust du das Rennen. Genau so versaust du das Rennen. Ich meine, ich komme nicht einmal draus, wo ich die ganze Zeit durch muss. Und dann sollte ich mich noch konzentrieren auf das, was um mich herum passiert. Gang weg! Schau mal, die blöde Kuh. Aha. Aha, es ist ein blauer Führer geworden. Das heisst, das Rennen ist noch nicht verloren. Vorne ist der Donkey Sohn. Den müssen wir jetzt einfach noch einholen. Den müssen wir jetzt einfach noch einholen, der Donkey Sohn. Ja, logisch, geh doch runter, Martin! Es hat viel zu viel von diesen Arschlöchern rum. Ich schaff's nicht und ich werde garantiert irgendwo hinten noch sein. Ich bin Dritter. Ich schaff's nur auf den zweiten Platz. What the fuck? Ich habe es tatsächlich noch auf den zweiten Platz geschafft. Ich bin zwar noch an erster Stelle, aber weil ich nicht Erster geworden bin, habe ich verdammt nochmal schon das versaut, dass ich einen 3-Stern-Pokal bekomme. Das schiss mich jetzt gerade richtig an. Jetzt machen wir Fett Party im Discodrome. Also ganz ehrlich, dass ich da vorher noch Zweiter geworden bin, ist einfach komplett unwahrscheinlich gewesen. Aber ich glaube, in diesem Level hier werde ich wieder Erster, weil da hat es meines Wissens doch nicht so viele enge Kurven und da kann ich auch viel mehr einfach abdriften. Und dann bin ich einfach verdammt nochmal gut. Schau mal, wie das hier abgeht. Aber ich bin fett am Driften. Ich check's und ich weiß, wie man es macht. Komm da an, jetzt geben wir einfach ein gutes Power-Up. Und dann machen wir die Alte hier kaputt. Bin ich schon auf den vierten Platz zurückgefallen. Es geht so schnell im 200 CCM. So viel zu schnell. Ich bin an erster Stelle. Ich bin an erster Stelle und gehe hinten runter ins hure Wasser rein. Wieso bist du so blöd? Und dann kriegst du natürlich sofort einen an Dotzen. Ich wäre fast gerade nochmal runtergefallen. Hört auf, mich abzuschießen, die Arschlöcher! Schau mal, Alter, ich bin an 11. Stelle, ich bin an 10. Stelle und hänge in der Wand. Ich bin Letzter. Wenigstens habe ich jetzt so eine hure scheiß geile Rakete-Fuck-Bombe bekommen. Überhol alles! Achte, achte. Ich bin siebte! Wie scheiße muss ich eigentlich sein? Ich habe gemeint, es geht noch eine Runde. Ich habe gemeint, es geht noch eine Runde! Ich glaube, ich habe es echt versaut. Ich bin nur noch an dritter Stelle. Ich bin zu dumm für das. Zu dumm! Ehrlich gesagt habe ich nicht einmal wirklich Bock auf das letzte Rennen. Irgendwie habe ich schon im Gespür, dass ich da nicht einmal Erster werde. Ich glaube, ich habe es komplett versaut. Oh fuck, da kannst du nicht überall ab der Piste gehen. Uah, fuck, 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 fuck. Ich bin Erster. Okay. Das ist schon mal nice gewesen, Martin. Ah! Ich versaus. Ich triff gar nicht und lande im scheiß Wasser. Und dann ist auch wieder der blöde Bowser vor mir. Ich fahre im Baum, ich fahre im Baum. Wie schlecht bin ich heute eigentlich? Was mache ich? Was mache ich? Was mache ich? Oh, hey, nein, ohne Spaß. Nach dem muss ich mich ja irgendwo schämen. Ich darf ja nicht einmal mehr raus. Ich darf nichts mehr machen. Los, los, los. Gib mir jetzt noch etwas Richtiges. Gib mir jetzt noch etwas Richtiges. Etwas Richtiges für die letzte Kurve. Komm, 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 komm. Komm, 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 komm. Nein, nur Dritte. Ich glaub's einfach nicht. Ich habe so versaut. Schau mal. Schau mal, ich bin Dritte. Ich bin Dritte geworden. Fuck, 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 fuck! Nein, ganz ehrlich, ich will's gar nicht sehen. Ich will's gar nicht sehen. Der Teddybär ist garantiert der Grund dafür, warum dass ich jetzt so scheiße war. Es kann nur am Teddybär liegen. Ah, schau's mal an. Schämen muss ich mich. Schämen muss ich mich. Was will ich mit so einem Bronzepokal? Da kannst du nicht mal ins WC stellen. Da ist für nix. Da ist für gar nix. Schau mal das an. Die Pokale sind der Beweis dafür, was für ein armseliger Mario Kart Spieler das ich bin. Ich kann nix. Das nächste Mal spielen wir den Spezialcup und bis dann muss ich irgendwie einfach üben, üben, üben. Das kann nicht sein, dass ich so schlecht bin. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Was zur Hölle muss ich da machen? Irgendwas grinden? Ledge grinden? Wieso grind ich nicht? Jetzt wollen wir doch einmal beweisen, dass der Legendator wirklich eine Legende ist. Oh, Noseblunt! Aber er schafft es nicht zum Gap reissen. So machen wir doch das einfach. Das ist doch ein wunderschönes Foto, das soll die Melancholie vom modernen Leben zeigen. Die Einsamkeit von der Seele in der industrialisierten Neuzeit. Wunderschön!